Du. Du? Geht ja eh schon. Hey Jungs, wo seid ihr denn? Oh, zu wem muss ich denn? Zu mir. Hier. Alter. So, jetzt mach ich mal Fersal, gell? Servus, grüß euch und habe die Ehre. Ich begrüße euch zu einem neuen Livestream von der Feldwalzen. Heit mit meinem Clan, dem neuen, nicht meinem Clan, sondern dem neuen Clan, GLV. Da hauen wir gleich mal einen raus. Das war einmal der da. So schaut es aus. Und da bitte joinen, dann könnt's mit uns mitspielen. Han lauter fähige Leit dabei, zumindest die meisten. Weil ich bin ja auch dabei. Und ja, da hauen wir mal auf die Kacke hier. Ja, packen mer's. Ja, packen mer's. Packen mer's. Für die. Ach, Mann. Das hört sich an. Geschützte Gegner identifiziert. Geschützte Gegner identifiziert. Was identifizieren wir denn so noch? Geht der Discord überhaupt? Sag mal, einen Piep. Piep. Ah, funktioniert, ja. Passt. Was haben wir überhaupt für einen Scheiß an? Ah, das ist eh wurscht, ich bin eh im Abstieg. Mann, bin ich blöd. Was ist jetzt? Warte. Na, seid ihr soweit? Ja, klar. Oh, was haben wir denn da alles? Ein Ninja, ein, weiß ich nicht. Einen, oh, Übermeister irgendwie. Schaut der gefährlich aus, ey. Und jetzt? Alle ausziehen, umziehen, reinkommen, oder wie? Shade-Technologie verboten. Du kannst hier die Spezialisierung leveln, ne? Shade-Protokolle werden deaktiviert. Kampfsimulation wird gestartet. Der Abstieg. Hast gehört? Was? Nee, was? Du kannst hier drin deine Spezialisierung leveln, die du noch nicht gelevelt hast. Wie geht das? Also zuerst ausrüsten, dann reingehen, oder was? Anziehen und aus, ne? Ja. Willst du nochmal raus, oder was? Nee, warte mal. Na, ich weiß nicht, was du für eine Spezialisierung anhast. Nee, hab ich alle. Hab ich alle. Okay, alles klar. Na dann. Ich brauch nur. Auf geht's. Die Knicke. Geht's da? Ui. Und? Oh. Nein, doch. Oh. Hey. Ich hab wieder laut. Scheiß. Ich hab lauter Scheiß. Ich hab ein MP7, das ist das einzige Vernünftige. Nimm die MP7. Die ist gut. Ja. Die AWP wär auch gegangen. Oh. Boah. Feuerteufel, EMP. Kannst du ruhig nehmen, Feuerteufel. Ein Kampfscham. Der ist, glaub ich, besser, ne? Oder nimm Kampfscham. Nimm den Kampfscham. Kampfschaum ist Kampfschaum, jawohl. Oxy nehme ich nicht, soll nicht. Wir sind zu viert, könnten wir eigentlich bis Schleife 3 schwer machen. Jeder eine Tür. Kriegen wir mehr Kohle und mehr Schleifen bis zu Nemesis. Wie Sie meinen. Raum ausgewählt. Mach mal. Schwierigkeitsgrad schwer. Und dadurch, dass wir mehr Schleifen haben, kriegen wir auch mehr NSA-Credits. So, wer nimmt welche Tür? Ich bleib da oben. Okay, nehm ich die hier. Da war doch noch irgendwo eine. Ah. Aber die kommen immer, also du weißt nicht, wo sie rauskommen, gell? Die kommen erstmal nur aus zwei Türen. Bin gleich im Arsch, ey. Ah, ich bin im Arsch. Es war hier schnell hier. Deswegen heißt es ja auch schwer. Ach, hab mich doch gern. Alles gut, es sind nur zwei Wellen. Meine Fresse, ey. Nee, eine Welle is da nur. Alles gut. Ich sag doch, die MPs. Aha! Ey, Alter. Konsole aktiv. Hast noch mal Schwein gehabt. Ja, weil wir auch noch keine Talente haben. Richtig. Wachsamkeit. Ja. Oh. Ach, ich mach hier. Ach, ich nehm ruhige Hände. Ich nehm Allegro. Haha. Wie immer, gell? Ja, gell, mua. Geht so weiter, wie's gestern aufgehört hat. Ja, mal gucken. Das wird schön. Ich brauch nur eine Schrotflinte. Ja. Ja, es ist aber auch kacke, weil ich hab, also kacke nicht, aber doof, weil ich hab gestern keine vernünftige LMG bekommen. Doofe Kacke. Ups, wie? Oh. Das ist ja kein Wunschkonzert hier. Jetzt müssen wir Mittel nehmen. Ja. Und ich hatte LMG ohne Schrotflinte. Aber bei den Rikers hat uns das trotzdem nicht genützt. Nee, ja, die waren heftig, ja. Das stimmt. Die waren krass. Wo ist denn das Loch? Nur das eine da, ne? Ach, da hinten auch noch. Drei Türen sind. Ich sehe nur zwei. Scheiße. Nimm die hier vorn. Die kommen auch nur aus zwei Türen raus. Jetzt merkst du den Unterschied schon. Mit vier Spieler meinst du? Nee, ich meine jetzt hier. Eben, der Raum war schwer. Ach so, da hast die Gegner nicht so schnell weggekriegt. Der hier ist mittel und die kriegst du schneller weg. Ja, das stimmt. Das hab ich gemeint. Nur Scheiße, ey. Hä? Dann boppst du dir auf die Seiten. Ui, ich hab Allegro als Starttalent gehabt. Auch nicht mitgekriegt. Cool. Cool. Ich hab jetzt Allegro. Schauen wir mal. Eingeschlafen. Operator zur Auswahl eines neuen Raumes befugt. Operator. Raum ausgewählt. Schwierigkeitsgrad schwer. Ba, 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 ba. Feinde werden erstellt. Feinde erscheinen in hervorgehobenen Türen. Mensch, was springst denn du hier runter? Ach ja. Ja, genau. Kommen Sie doch da. Ja, super, Junge. Das haben die sehr geschickt gemacht. Gesehen, was man mit der Schrotflinte anrichten kann. Agent am Boden. Ey, oh, Alter. Dankeschön. Geht denn jetzt? Was ist denn hier ab? Ja, alle tot. Schnipse. Konsole verfügbar. Ja. Ah, Ron hat's gemacht. Ah, ja. Oh, oh, oh. Ja, nehmen wir Allegro 2. Operator zur Auswahl eines neuen Raumes autorisiert. Er hat ja auch die schnellste MP, die es gibt. Ja, unbedingt. Na doch. Stark ist sie schon. Die MP7 ist gut. Ist gut, ja. Denn ich hab die 6, die ist viel zu langsam, Dreckding. Aber stärker. Ach ja, egal. Eins, zwei, drei, Begegnungsbesprechung. Ja. Ah, nimm den, ja. Alles gut. Ja. Ausgewählt. Schwierigkeitsgrad. Eine Begegnung. Alle Türen. Ja. Feinderstellung eingeleitet. Eine vor mir, okay. Angriff. Schieße! Du bist tot. Mache Zielbewegungsunfähig! Konsole online. Jo. Geht doch. Jo. Jetzt geht's erst recht. Ja, hust, hust. Oh Mann. Du nimmst Magazin. Nee. Hättest du augenlos nehmen können. Augenlos. Jo. Strapaziert? Nee. Nee. Augenlos. Dumm. Du hast zu wenig Crit-Chance. Ja, eh, das muss ich irgendwie. Oh. Und deswegen ist. Ach, ich nehm Allegro. Operator zur Auswahl eines neuen Raumes. Ja, nimm Allegro. So, gehen wir mal zum Boss. Schon wieder. Yes. Oh Mann. Easy. Ich? Warum ich? Nee. Neuer Ort wird betreten. Schwierigkeitsgrad: hochrangiges Ziel. Aha. Hier ist eine Tür. Da würd ich nicht hingehen. Wo dann? Ja, rüber. Rüber? Ich steh schon immer da. Nee, na mach doch. Da bleib dort. Ja, wieder. Bleib dort. Bleib dort. Bleib dort, Sintrusenz. Nicht zurückweichen. Feuer! Ich sag nur, Trusenz haben Raketenwerfer. Ich weiß. Und wenn die da einen drüber schicken, durch die Druckwelle bist du platt. Hey Jens, wir sprechen aus Erfahrung. Ja. Okay. 100 Prozent. 100 Prozent am Arsch. Was macht denn der da drüben? Per Campen oder was? Ein Camper. Picknick. Ein Picknick. Einen erwischt, ne? Ey, so hübsch seid ihr nicht, dass ihr auf dem Laufsteg rumrennt. Alter, komm vom Catwalk runter. Der mit seiner Rakete da. Kannst du den schäumen? Ron? Ich versuch's. Ach, daneben. Knapp daneben ist auch vorbei. Ich hab kein Mumpeln mehr. Hab geschäumt. Du hast doch eine Pistole. Bin ja dabei. Du bist geschäumt. Was meinst du, was ich schieße? War geschäumt. Weiter. Und tschüss. Super. Oh, ging gut. Oh, cool. Seuche der Outcast. Geht doch vorwärts. Echt? Geil. So, jetzt. Jetzt brauch ich bloß noch eine ordentliche Pistole. Ach, scheiße. Was kriegst du? Dr. Home, attraktive Instinkte oder Sandman. Kugelhölle oder Seuche? Kugelhölle. Ich nehm Seuche. Und du, Jens, nimmst Adaptive. Ich will aber Kugelhölle. Mann, oh. Heißt, wenn du auf die Beine schießt, kriegst du einen Buff. Wenn du auf die Brust schießt, kriegst du einen Buff. Und wenn du auf den Kopf schießt, kriegst du noch einen Buff. Hat noch nicht. Was, wir haben alle? Ne? Ach so, Brüssel muss noch. Hui. Jetzt wird eingeholt, Action. Ich brauch Dingens. Ich kann gar nix. Warum kann ich nix? Ich hab keine Kohle. Komm schon. Ja, dann nemme mer aa Kampfschaum. Zeit. Das ist alles Müll. Dann nehm ich so. Oh, muss ich noch mal auffüllen, oder? Nee. Könne mer gleich hier Workshop nemme. Was is nu? Raum ausgewählt. Schwierigkeitsgrad mittel. Oh. Hinter mir is auch noch so ein Dings. Feinderstellung eingeleitet. Ja. Wieder, ja. Jetzt kommt Cleaners. Konsole verfügbar. Jo, dann. Boah, Wachsamkeit. Gott sei Dank, ey. Ja. Frag mich nur, ich sag's dir. Guck dir nebenbei zu. Ich seh's. Abstieg wollen nicht viele sehen. Raum ausgewählt. Schwierigkeitsgrad mittel. Oh, wird noch interessant. Ja, aber eine Vierergruppe siehst du eigentlich selten. Feinde werden erstellt. Ah, was stark is. Feinde erscheinen in hervorgehobenen Türen. Ja. Is richtig heavy. Klick doch einfach weg, Junge. Danke. Konsole verfügbar. Tipp, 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 tipp. Abhauen. So, schauen wir mal. Schau, schau, genau. Sehr schön. Eine Schere. Is da noch, oder? Hm? Nee, da rüber. Scheiße. Brösel hat Dings genommen. Nachtragend. Okay. Sehr gut. Weil das funktioniert mit der Seuche. Oh, Moment, ich muss noch mal pieseln. Was musst du? Minuten. Wo sind wir mit Tür offen? Nicht, dass er uns woanders hinjagt. Neuer Raum wird betreten. Schwierigkeitsgrad mittel. Ah. Juhu. Wo sind wir denn da immer? Ja, jetzt dann. Bitte. Hier. Hier. Eine hier und eine unten. Warte, geht doch, ja. So. Die sind hinter dir, die. Okay, alles klar. online. Das geht ja wie's Katzelmacher. Die wussten jetzt nicht, was sie wollten, ne? Nee. Hin und her. So. Nehmen wir auch noch mal nachtragend. Jo, jo. Was, du hast auch nachtragend? Jo. Na? Jens? Ja, ja. Hättest du nicht gebraucht. Weil du keine Seuche hast. Ansonsten hab ich nur Schrott. Ja. So. So. Hm? Hallo. Ja? Ja. Ich? So. Yes. Neuer Ort wird betreten. Vier Türen. Vier Türen. Hier drüben, hier sind zwei. Feindlicher Kombattant wird erstellt. Nimmst die rechts, ich nehm die da links. Alles klar, mach ich. Ach so, hier ist so ein. Ja. Ich nehm die hier drüben. Boah, du Lappen, ey. Und zack, bumm. Ja, du hast ja Adaptive. Das kann ich nicht wiederbeleben. Ja, doch. Verfügbar. Hättest du gekonnt. Hättest du gekonnt, aber. Optimiert Waffen. Nicht gewollt, nicht. Also nachtragend brauch ich net, ne? Hast du. Nee. Gut. Nee, das ging eben nicht. Vielleicht, weil das schon durch war oder so. Irgendwie so ein Lag. Weil Brüssel den bestimmt angetickt hatte mit der Pest und der runtergetickt ist. Ach so, okay. Tiki-taki, tiki-taki. Wo ist die Arena? Arena. Wo ist denn mein Mikro? Oh. Schwierigkeitsgrad. Hallo, hallo. Hochrangiges Ziel. Hochrangiges Ziel. Aha. Hier ist einer. Ich verpiss mich hier. Wo? Ah, da unten. Da. Mitte ist auch einer. Ich nehm die hier in der Mitte. Feinderstellung eingeleitet. Ich mach die eine hier vorne wieder. Alles klar. Da können wohl rechts hinten eine sein, oder? Ach, nicht doch. Es regnet hier, Kasper. So. Wo kommt denn der raus? Da. Ja, genau. Ist einer. Nicht doch. Gibt's doch nicht. Verzieht er sich wieder da rechts hin. Warum hat der nicht verschäumt, wenn ich da voll den Schaum hingeschissen hab? Wow. Nee, Schaum, keine Scheiße. Und tot. Was ist denn geschäumt? Den Idioten. Hab ich da das Ding getroffen wahrscheinlich, oder? Mhm. Ah, das Kleine. Das kann uns nicht passieren. Weil? Weil wir Farbblindenmodus drin haben. Und siehst einen Kreis, das kannst einen schönen Kreis dahinter packen. Ah, ah. Krieg 17. Ja. Jetzt brauch ich doch. Waffen. Kaufen. Kaufen, kaufen. Aber jetzt da LMG oder irgend sowas auch nicht. Ah. Nee, ich auch nicht. So, jetzt schieß ich nur noch mit Pistole. Sturmgewehr. AUG. Is die besser als wie die? Nimm die APK. Wieder. Du hast die Kugelhülle. Ja. Ach, scheiße, ja, das is ja Maschinengewehr. Mann. Du musst nicht mehr nachladen. Doch. Ja. Also durchziehen. Durchziehen. Genau. Und die macht doch viel mehr Schaden als alles andere. Du gscheit. Wahnsinn. Warum bist denn du so gscheit? Ich hab das studiert. Keine Antwort. So was kann er. Ich hab das studiert. Na logisch. Waren wir nicht eben schon mal hier? Ja. Schaut alles so gleich aus. Raum ausgewählt. Schwierigkeitsgrad Mittel. Schwierigkeitsgrad Mittel. Wo sind denn die Löcher? Was? Wo, wie, wo? Ah, da. Ja, jetzt. Au. Einmal Loch. Eins hier. Da is a Loch. Geh da nüber, da sind keine Löcher. Und eins unten. Das is das Ding, wo ich regelmäßig verreck, weil ich immer auf der falschen Seite sitz. So. Ich bleib hier. Ja, genau. Diesmal net. Ich weiß auch nicht, welche Fraktion kommt. Kommen die da unten raus? So. Konsole aktiv. Ja, geht doch. Easy. Easy. Wachsamkeit, na, das is doch net schlecht. Zwei. Nee, eins. Stehen Sie da und schauen den grünen Kasten an. Operator zur Auswahl eines neuen Raumes befugt. Operator! Und nu? Ah. Mittel, schwer. Mittelschwer. Wo denn? Weiß ich net. Wohin? Da hinten. Ach so, da hinten, ja. Ich muss net. Da ist ein Loch in der Konsole, du musst den Finger reinstecken. Raum wird betreten. Ja. Schwierigkeitsgrad. Geiles Ding. So, jetzt, au. Ach, nee. Das, ja, dann nehme ich die hier hinten. Ich geh da her. Sind vier Türen, gell? Ja, ja. So, schaut gut aus. Wenn ich nur eine sehen kann, können die anderen auch nur mich net sehen. So. Kuckuck. Hä? Aber die kommen nicht immer aus jeder Tür einer raus. Hab ich auch grad gemerkt. So. Zwei Wellen? Nee, eine. Eine. Konsole online. Wird grad getickt mit 2000. Online. Nee, falsch. Draufhauen. Oh. Nicht genügend Platz für dieses Objekt. Weil? Na, weil du doch voll bist, du hast die Kugelhölle. Bin ich voll? Ach so, stimmt. Mann, bin ich blöd. Ja, du warst doch heute auch auf dem Fest. Du sollst doch mal deinen Verstand benutzen. Oh, so ein dummes Ding. Echt wahr. Ich hab mein Hut net auf, das is das Problem. Ja, stimmt. Da rutscht der Kopfhörer hin und her. Jetzt setzt, jetzt setzt. Hast du ihn jetzt auf den Kopfhörer gesetzt? Nee. Aber wolltest du. Ich hab's gesehen. Nee, nee. Ich hab's gesehen. Gar nicht wahr. Mensch. Doch. Nein. Hab's gesehen. Oh. Das ist der Nachteil beim Stream. Du machst beim Zusehen noch Fehler, Junge. Ah. So, jetzt. Adrenalinrausch. Adrenalinrausch nehmen wir mit. So. Operator zur Auswahl eines neuen Raumes befugt. Ja, weil du ja schon Dings hast. Dings? Ja, hier. Wir haben ja so viel Dings dabei, dass der Bums schon brutal is. Den Tigerkopf. Ein Schildstand. Hab ich net dabei. Hast du doch vorhin genommen? Nee. Oder hast du übersprungen? Ich sag doch, mach beim Zuschauen noch Fehler. Ich hab ihn net genommen. Ja, ich muss ja auch noch nebenbei spielen, nicht nur. Ach so, ja, das heißt nimmer gaffen, ey. Da guck. Hab ich. Weiter jetzt, komm. Was denn? Wir haben noch keinen Bossraum hier, Mensch. Sag mal. Wie sagt man immer, keine Haare am Sack, aber drängeln im Puff, oder? Hast gehört, das kriegt man erst, wenn wir dreimal auf die Nase gefallen sind. Als Entschädigung, wie gestern. Ja, genau. Wo sind wir denn da? Ui, da brennt's. So, ich nehme. Dann die Löcher. Zwei links, zwei rechts. Ich nehm links. Ich nehm das eine linke da. Vorne rechts. Von links rechts. Was weiß ich, das halt da. Er ist mir entkommen. Was? Wie? Mann, geh halt her da. Was hast du gesagt, Schlampe? Die Schlampe erschossen, oder was? Sniper, ja. Der Sniper. Konsole verfügbar. Welche Gegner überhaupt? Vergangenheit. Vergangenheit. Neu wählen. Ja, was kommt denn da heut für Mistscheiß? Oh. Ach komm, nehmen wir Glückstreffer. Glückstreffer ist gut bei Scham, hab ich mir sagen lassen. Gewinnst jeden Prozess. Wenn du aus der Deckung schießt, kann's passieren, dass du bis zu 99 Schamladungen hast. Abstieg. No? Ich muss drücken. Darf auch mal drücken. Drück auch nicht so doll, sonst geht's tot. Oh. Wieso machst denn du immer die Fässer kaputt? Ja, das hast du mir noch gelernt. Ich soll die gleich kaputt schießen. Weil du wartest immer, bis ich daneben steh und dann schießt drauf, ne? Nein. Doch, machst du immer. Wenn du die kaputt, wenn sie so an der Tür so sind und du schießt sie kaputt. Dann ist eigentlich kontraproduktiv. Da wartest du, bis die Gegner rauskommen. Ah ja. Und zerschießt dann. Aber wenn du in der Nähe bist. Wo ist denn da noch ein Gegner? Da ist er. Konsole online. Wenn jetzt in der Nähe von deiner Deckung so was ist, dann zerschießt es gleich. Aha. So hätten die nämlich schön geblutet, wenn die rausgekommen wären. Aha. Begegnung, Werteverbesserung, Chance, Magazin zu füllen, 35 %. Kritisch. Wenn ausgerüstet, 10 % Schaden durch kritische Treffer. Ja, kritisch brauche ich, aber das andere Scheiße. Was tue ich da raus? Was nimm ich da raus? Gar nix. Gar nix. Aber vernichten bringt mir nix, wenn ich kritisch nicht hab. Wieso? Du hast doch bestimmt die 10 % von draußen, oder? Boah, weiß ich nicht, ich glaub nicht. Es ist auf alle Fälle jetzt blöd. Lass vernichten drinne. Kritisch bringt dir dann genauso wenig. Eben, würfeln. Oder ich nehm Dings, Bergung. Nimm Bergung. Bergung ist gut. Dann geben wir wenigstens Kugeln nicht aus. Ja, Bergung ist gut. Bergung ist super. Arena. Oh. Kann man da Laola-Welle machen irgendwo? Neuer Ort wird betreten. Schwierigkeitsgrad. Das war interessant, gell? Blau, das ist der HSV. Was? Hals, Nasen, Ohren? Nee. Kombattant wird erstellt. Genau. Oh je. Ich weiß nicht, wo ich hin soll. Geht. Kommt die weg hier. Tschüss. Wow. Der kommt auf mich zu, das ist aber schlecht. Keine Munition. Wie geht denn sowas? Wie? Du hast keine Munition. Mit der falschen Waffe geschossen. Ach so. Ja. Festgenagelt, dann bleib aa sitzen, wenn ich komm. Du machst schon wieder so en Haufen Scheißschaden, ey. Ich mache gar keinen Schaden nicht. Aha. Aber jetzt haben wir nur noch den Boss, korrekt? Ja. Ja, super, Ingo, voll durch die Sprengfalle gelaufen. Oh Mann, Mann, Mann. Was machst denn du da? Ja, doof sein, woanders mal. Schieß sein C kaputt. Nein, net heilen. Ach, du blöde Kuh. Alles gut. Ja, genau. Sofortige medizinische Hilfe erforderlich. Der war gut. Warum machen die Waffen so wenig Schaden? Das is ja Scheiß. Ballert's drauf und halt's drauf und halt's drauf und halt's drauf und passiert nix. Was is denn? Ich hab en Kaffee gesoffen, oder? Also hast du draußen noch nicht groß was voll? Gar nix. Ja, da weißt du auch, warum du so wenig Schaden machst. Gar nichts. Gar nichts. Geht denn jetzt da? Jetzt hab ich. Ui, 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 ui. Umgebaute SMG, 1140, das is ja net schlecht, ne? Du wirst ein Problem kriegen. Weil keine Mumpeln mehr. Ja. Bleed. Aber die taugt gar nix da, die. Nee, ne, da nimm die Dings, schmeiß die M4 raus. Und nimm die umgebaute. Ich hab die M4 sowieso nimmer. Ich hab da die. Unterbreche. Der Dialog, der war einfach der Hammer. Boah. Ich mag die net. Nee, mag ich net. Um sich zu zeigen, wer sich versteckt. Na? Aber was is denn los? Ich muss schon wieder auf Toilette. Ja, Kaffee gesoffen, da Highball voll trinkst und zwar darfst bieseln. Das is unglaublich. Das hilft net. Unglaublich. Kauf dir mal Munition hier. Sonst hast du gleich wieder keine Mumpeln. Ja, genau. Ich bin auch kurz auf Klo, wenn's okay ist. Ich mach nur die Tür auf, alles gut. Ja. Perfekt. Sauber. Schwierigkeitsgrad mittel. Ich hab meine Schrotflinte. Mal gucken. So, wie sieht's denn aus hier? Fehlt denn noch? Da fehlen zwei. Mich schon gewundert, wo die vier Mass von gestern hingelaufen sind, ja? Jetzt weiß ich's. Die kommen verzögert wieder. Scheiße. Was gibt's jetzt da Schöns? Hab ich schon. Hab ich auch schon. Fertig. Ab jetzt laufen wir nur noch Zickzack. Mittlere und leichte Räume. Ah. Schaut irgendwie cool aus. Weil wenn wir jetzt kriegen wir nämlich immer zwei Wellen. Als Security. Und wenn wir jetzt schwere Räume laufen würden, könnte es passieren, dass wir Abtrünnige kriegen. Oh. Und das mit den Waffen. Und dann vier Abtrünnige. Ne, fünfe. Fünfe sind's ja. Weil wir zu viert sind. Was ist jetzt mit den anderen zwei? Eingeschlafen? Jens ist mal kurz. Stange Wasser? Und Brösel auch. Nee, ich bin da. Nee, der ist da. Hast du nicht gesagt, du bist clever, oder? Ah, ja, die darf nicht reingehen da. Wieso, kannst du reingehen? Geh rein, such dir eine Tür. Ich such mal was aus. Ah, nur zwei. Geh nicht ins Licht. Weil? Das sagt man doch so, weil. So. Geht's mir da, ja. Kannst doch die ganzen Fässer jetzt zerschießen, die hier rumstehen. Ich denk, ich darf nicht. Ja, doch. Bin wieder da. Oh. Alles klar. Gut. Action? Let's go. Ah, das war ein anderer. Pack ma's. Pack ma's. Los, auf geht's. Warum? Ich hab nur einen Anzeigebug. Ach ja, die Nummer. Hab ich da hinten ein Loch übersehen? Nee. Oder? Ich hab Pistole ausgerüstet. Hallo? Denk dran, zwei Wellen, gell? Der geht nicht raus da. Was macht denn der in der Tür drin? Hat's einzwickt. Beim Sterben, ja, einzwickt. Ja, der ist hin. Ah, definitiv kaputt. Der tickt noch. Ach, schon wieder falsche Ecke hier. Muss ich helfen oder kriegst du's gebacken? Krieg ich hin. Alles gut. Da kommt einer. Stecken's alle in der Tür fest. Konsole online. Ah, Ding. Wachsamkeit ist ja gut. Nehme ich vernichten oder nehme ich Stock? Ruckelt da was? Da ruckelt nix, oder? Ja, ruckelt nix. Das ist gut. Das letzte Mal hat auch nix geruckelt, aber die Anzeige von meinem Ding ist irgendwie am Arsch gewesen. Was für eine Anzeige? Ausgelassene, ich hab da so eine Statistik mitlaufen, ne, damit ich sehe, ob jetzt die Frames ausgelassen werden oder nicht oder so. Und die hat irgendwie gesponnen. Ich hab immer, weiß ich nicht, 35, 36 Prozent Ausfall gehabt. Denk mir, das kann nicht sein, friemelt da umeinander. Und tu, mach und werk und dabei schau ich dann später die Aufzeichnung an, die wo halt bei YouTube drin ist. Da hat überhaupt nix gefehlt. Leicht. Leicht. Nicht schwer. Nicht schwer. Was war das? Irgendwas mit die Abtrünnigen. Ah, Abtrünnigen. Richtig. Abtrünnig. Sind so viele Abtrünnige. Ist nicht gut. Mit den Waffen und den Talenten haben wir keine Chance. Jens, du bist. Jens? Ja, ich bin da. Du bist. Ja, du bist dran. Drück mal. Musst du nur den Nippel durch die Lasche ziehen. Dann langsam mit der Kurbel ganz nach oben drehen. Kommt ein Pfeil, da gehst dann raus. Neuer Ort wird betreten. Tag auch. Schwierigkeitsgrad Tag auch. Leicht. Gleich gibt's hier eine Schelle. Nee, gibt's ja nicht. Erwisch mich nicht, erwisch mich nicht. So lange Arme hast du nicht. Feinderstellung eingeleitet. So. Mein Platz, geh weg. Am besten nicht an die Tür, gell? Welche? Drückt mich wieder aus der Deckung raus hier, du. Ich war als Erster gesessen, gell? Ja, ja, ist klar. Sowas brauch ich echt. Geil. Was? Nochmal? Kommt hier ein Hansel raus, ey. Ja, die kommen alle da bei mir. Noch einer. Wo einer? Der tickt aber weg. Tick weg. Gut. Ich hab mit der Pistole erschossen. Nee. Moin. Das war Brösel mit. Das war Brösel mit seinen Ticks. Wurstdog ist auch da. Moin. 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 Boah, ich brauch unbedingt noch Follower bei Dings, bei Twitch. Das ist so ein Scheiß, da wirst du nicht freigeschalten, hey. So hart, dass du da was kriegst. Mal die Statistik, du hast gestern angeschaut von YouTube, das ist auch so ein Käse. Die verteilen dich. Hä? Ja, wer hat jetzt, was? Wer hat jetzt den Schwachsinn genommen? Du? Du? Ich hab gar nix gemacht. Ne, du hast jetzt gerade irgendeinen Schwachsinn genommen, oder? Wer hat den Schwachsinn genommen grad? Mit dem Schild? Schild? War ich nicht. Echt? Ich hab draufhauen zwei oder so. Brösel war's. Vanguard genommen. Was? Vanguard hab ich genommen. Na, sag ich doch, Schwachsinn. Wieso Schwachsinn? Na, weil das nur für Schild gilt. Ja, was anderes war nicht da. Hier. Nicht leicht. Mittel. Neuer Ort wird betreten. Oh. Schwierigkeitsgrad leicht. Wolltest du so schnell zu Nemesis? Ja, mal Kommunikationsproblem. Ummikproblem. Wenn Mittel da ist, Mittel nehmen. Und wenn nur leicht und schwer. Ist nix. Ha! Das war bestimmt wieder der Michi, hundertprozentig. Immer wenn ich daneben stehe, schießt er das Scheißfass kaputt. Nein, nein, das war ich nicht. Immer wieder die gleiche Scheiße, echt. Ich war's nicht diesmal. Ja. Diesmal bin ich unschuld. Ich dachte jetzt, was steht denn jetzt für eine Hiobe neben mir? Dabei ist es Ja, das war klar. Was ist das, der Sprengkasper oder was? Brauch ein Pflaster? Ja, ich guck gerade. Ob du eins hast. Ich weiß nicht, ob ich eins hab. Ja. Hey, hey, hey. So nicht, ne? Lass das da. Wo sind denn da uns? Danke. Bitteschön. Oh, da. Au. Boah. Männers, reißt euch zusammen. Ich hab Brösel lassen ticken. Konsole online. Guter Mann. Geduckt, verschanzen. Oh, Allegro. Ah. Nee, nee. Was? Oben Nee. da. Ach, ach du. Was? Kann ja nochmal zurück. Was Ja, noch? Schock kannst du nehmen. Oh, oder? Ja. Aber du hättest auch Dings nehmen können, einschüchternd vorher. Einschüchternd? Ja. Einschüchternd wirkt ja aber gar nicht. Aber das hättest du nehmen können. Weil du ja Adrenalinrausch hast. Ja, genau. Ah, stimmt. Siehst du? Wieder was gelernt. Ja. Um die Zeit kann ich nicht mehr denken. Wollen wir den Boss hier machen? Ja. Was? War das Boss? Aber wer hat denn jetzt wieder die Tür aufgemacht? Oh mein Gott, wer war das? Du! Wer war das? Verdammt. Du. Ah. Nein. Ah. Doch. Oh. Erst gucken, dann öffnen. Das ist mein Problem. Rein ohne nachdenken. Rund. Ganz einfach, oder? Feindlicher Kombattant wird erstellt. Ich gehe hinter die Säule hier. Ich glaub, das ist gut. Kein Wunder, dass deine Bank draußen nicht voll kriegst. Weil? Naja, jeder Boss, der random auftaucht, gibt NSA Credits. Mehr wie de von der Arena kriegst. Aha, aha, aha. Oh, geil. Geh heim. Du auch, heim. Ab. Aua. Sofortige medizinische Hilfe erforderlich. Nein. Oh, ein Schwein gehabt jetzt. Konsole verfügbar. Nochmal Allegro, komm. Na gut, kritisch, nimm mal mit. Allegro, ja, passt. Musst öfter sagen. Ich muss was bei sagen anscheinend, wa? Immer richtig ansagen, dann passt es. So, ich will jetzt die Kugel holen. Ich auch. Ja. Ich auch. Beim nächsten Mal. Ich hab sie schon. Ich bräuchte noch die Pest oder so. Darf jetzt da reingehen, ja? Gut. Gib mir die M60. Oh ja. Die hab ich schon. Die brauch ich nicht. Ach, das ist der Scheiß. Feinderstellung eingeleitet. Ich geh mal da rüber. Eins, zwei. Ich denk mal, unten ist bestimmt auch. Hä? Super. Oh! Oh! Lebensfunktionen kritisch. Wer war das? Ja, was? Oh Mann, ey. Fick dich da, du Brennheini. Unruhige Hände. Ich liebe Schrot. Los, komm, nee, hier macht den platt. Und! Ah! Scheiße! Hat nicht gereicht. Alles gut. Ich hab gemeint, das reicht. Der Pestvogel hat sich geil, ne? Naja. Oh, jetzt brenne ich auch noch. Macht sich jetzt Ron Burger. Boah, fuck, ey. Ronald McDonald. Jawohl. Ein McRon. Ein McRon. Ja, jetzt läuft, was macht er jetzt da? Granate. Dann noch ein McRon. Doppelschieß. Doppeltot. Doppelschieß. Ja. Nein! Jetzt bin ich am Arsch. Fix. Alles gut. Alles gut. Oh. Au. Reanimator. Oh. Jawohl. Das war der, der hat mit Brandmunition geschossen. Concentration, bitte. Attention, attention, please. Der hat immer noch Brandmunition. Die Wer denn? Der da. Die haben alle Brandmunition. Ach Mann, ey. Olli, komm, Junge, Junge, zieh das durch. Tschüss. Da. Ich hab keine Munition mehr. Auf allen Waffen passt. Siehst du? Siehst du? So eine Scheiße. Ich sag hier, ich will die Kugel Hölle. Siehst du? Dem Spiel musst du nur sagen, was du willst. Exotische Talente. Und ich krieg, boah. Du kriegst die Seuche. Sandmann. Nee, nee, adaptive, ne? Genau. Ja. Richtig. Hast du Seuche gekriegt? Keine Kugelhölle, Jens? Ja. Ah. Ich hab Kugelhölle gekriegt. Ich hab keine Munition. Aber, alles gut, aber dadurch, dass du Adaptive hast, gell? Und wenn du die Buffs richtig ausspielst, tickt deine Seuche am höchsten. Ja, ich muss mich ja um euch immer kümmern hier. Hm? Was? Mit Brüssel ist immer so. Schön, schön. Deckt euch immer alle und ich muss euch hochholen. Ach, Jens, du musst dann an der nächsten Station dir wieder Token kaufen. Ja. Also musst du 500 Kröten aufsparen. Das war am nächsten erst, ne? 500 Kröten. Ja. Was willst denn du von mir hier? Verteidigerdrohne, Clustermine. Seid ihr noch ganz fit oder was? Hier was Vernünftiges. Ja. M60 Classic. Halt die M60 Classic. Boah, was haben wir jetzt so? M4 Leichtversion, das ist ja gut, aber in Blau. Nee, die M60 hat mehr. Aber die hat weniger. Egal. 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 Ist ja völlig egal hier. Schwarzmarkt dazu und das ist gut. Ja. Ja, das ballert. Oh. Ja, das tickt. Oh. Was? Die Leute stehen auf um 2 Uhr in der Früh. Was ist los? Ein Brückentag oder was? Wieso, wer steht auf? Weiß ich nicht. Schreibt ja keiner. Ich seh ja nur, wie viele, aber nicht wer. Die sind alle inkognito, weißt du, die schreiben nicht, weil sie sich schämen, dass bei mir zuschauen. Dann kann keiner sagen, du hast bei der Fadewalzen zugeschaut. Das kann nicht sein, oder? Schaust du den Shit an. Hier ist aber rot, rot, rot. Rot, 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 rot. Willst du rot machen? Aber da kriegen wir 7 Prozent zu Nemesis, also sind wir noch schneller da. Alles klar. Das geht's ja, oder? Ja, nee, darum geht's nicht. Weil? Wir sind zu viert, wir müssen versuchen, unser Bild erstmal auszubauen. Ja, Ende. Ich verreck bei Nemesis so und so. Also. Weil sonst haben wir bei Nemesis ein ganz großes Problem. Aua. Oh, hoppla. Das ist mit Absicht gemacht. Nee. Nee. Hab ich nicht, hab ich nicht. Na gut, dann mit der Flinte, nicht mit Absicht. Das ist ein Gewehr. Ach, Cleaners. Boah, verzieht das Scheißding, ey. Deswegen brauchst du ruhige Hände. Oh, ja. Das verzieht ja ohne Ende. Was verzieht er? Eben irgendwas, warte. Oh, ist das schön mit Seuche und Kugelhölle, ey. Herrlich. Konsole aktiv. Das war jetzt kein guter Kauf. Verzieht ja bis geht nimmer. Was hast du dir gekauft schon wieder für Mist? Was ist das für Scheiß? M4 Leichtversion, das ist eigentlich nicht schlecht, aber dass die so verzieht. Oh. Oh. Da brauchst du wirklich ruhige Hände. Hab ich noch nicht. Hast, klapp mal dein Dings auf. Was sagst du hier? Mit deiner Ausrüstung, will mal gucken, ja, guck was du hast. Verzieht ohne Scheiße. Moment, ich muss mal eben was zu trinken holen. Ja. Ja, alles klar. Ja, den. Du musst, du darfst nicht Dauerfeuer machen mit der. Aha. Und das, wenn ich Kugelhölle hab. Cool. Ja. Die geht einmal rundum, ey, das Scheißding. Schau, ja, ja, das ist klar. Oh Mann. Du darfst kein Dauerfeuer machen mit der. Ah, shit. Ja, genau, dann geht die ab die Strecke. Okay. Erstmal, bis du ruhige Hände hast. Wenn du ruhige Hände hast, geht die dann erstmal durch die Decke. Wenn du ruhige Hände verlierst, dann geht sie nach oben. Piu. Jens, bist du dran mit Öffnen? Ja. Ach so, ich mach schon mal auf, ne? Ja. Was wollen wir denn machen? Na hier, leicht. Bevor der uns in den schweren Raum reinschickt. Okay. Kannst du nicht öffnen? Nee. Scheiße. Brösel muss erst noch. Dass er immer abhaut, wenn der die Türen öffnen muss. Nee, da ist noch irgendwas. Warte mal. Nee, da ist nix. Da muss ich noch irgendwas machen? Warte mal. Nix. Nix. Ja, perfekt. Oder hat er noch kein Talent genommen? Da, irgendwas ist da. Nee, steht da hier, nächste Empfangshalle. Wo brösseln mer hin jetzt? Der öffnet garantiert glei die blöde schwere Tür. Na gut, dann haben wir die schwere Tür. Na, schönen Dank auch. Ja, Mahlzeit. Und dann auch noch in den großen Raum mit den vielen Gittern. Und dann Abtrünnige. Aua. Ja. Da machst Spiel aus. Nein. Na doch. So, Brösel, kommen Sie. Nochmal schnell auf die Ulde rup. Okay, darf ich nicht sagen. Wir sind im Stream. Schlecht, ja. Auf hier. Na gut. Wir schaffen das schon. Lass die M-Sprüche. Die was? Die M-Sprüche. M? MERK. Schnorch. Ja, du musst irgendwie. So, habt ihr Nemesis schon gelegt? Haut rein. Nee, du musst jetzt. Nee, wir kommen hier nicht weiter, weil du die Tür nicht aufgemacht hast. So. Ich bin dran. Nee, kann ja nicht sein. Jens ist dran. Aber du musstest erst mal rauskommen. Ja, genau. Aber da war's gut, dass du drin stehen geblieben bist. Ich hab schon gedacht, der jagt uns hier in irgendeine andere, in die schwere Tür rein. Nee, ging gut, ne? Ja. Ich hab mich aber abgemeldet. Ja, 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 nee, alles, ja, alles gut. Jens, gehst du wieder hinter mich? Ja. Andere Seite. Ach, okay, dann nehme ich die. Oh, Alter. Die Brute mit der Granate ist nicht mal aus der Tür draußen und schmeißt schon Granate raus. Ja, genau. Sag mal. Bist du noch ganz fit oder was? Konsole aktiv. Oh ja. Ja, is das Schock auch nochmal. Ruhige Hände 3. Nee, Schock nicht nochmal. Ich brauch auch ruhige Hände. Krieg ich net. Ja, nimm Adrenalinrausch. Zack, drei. Oh, jetzt wird der Kreis eng. Echt? Oh, hast keine Kohle mehr. Schrotflinte. Ah. Nimm das, genau. Schön draufhauen, zwei. Ja, mach das. Oh, geil. Cool. Immer druff. Damit die Kugel halt nicht leer wird. Nächste Runde Brösel. Brösel? Uah. Raum ausgewählt. Schwierigkeitsgrad leicht. Feinderstellung eingeleitet. Wo denn? Mach hier oben. Oh, ich sitz hier völlig falsch, Alter. Da is auch schon wieder so e Kiste. Ah, ich komm daher. Ach komm, fall um. Konsole aktiv. Oben. Nachschubstation online. Sturmgewehr. Jens, du musst dir Token kaufen. Ja, so gut, dass du das nochmal erwähnst, ja. Brauch jetzt flinke Hände. Ruhige Hände, keine flinken. Ja, dann halt die. Scheiß, wieder nix. Siehst du, wir haben zum Beispiel vier Dinger zur Auswahl. Ich krieg's net. Ich krieg's net. Na, weil wir draußen die Bank voll haben. Dann nimm Adrenalinrausch, mach dich so. Ja. Du machst deine ganze Kohle platt. Ich mach sowieso immer meine Kohle platt. Warum geht das net? Ach so. Was? Ach, das da. Jetzt geht's. Hui. Hui. Wo die NSA-Credits stehen, wisst ihr? Oben der kleine Totenkopf auf der rechten Seite. Ja, dann. Was? Oder? Packen wir's. Was? So, ja. Oh, da hinten. Was machen? Dötenkopf. Ist aber Security. Naja, egal. Wir sind ja zu viert. Hier, guck hier drauf, wie viel NSA-Credits du kriegst auf der Tür. Siehst du's? Ja. Schön. 29. Und wenn du so eine Arena machst, kriegst du gerade mal 11 oder so. Aha, aha, aha. Los, mach die Tür auf. Kein Wiederbeleber. Was? Ich? Wir brauchen keinen Wiederbeleber. Sorry. Neuer Ort betreten. Schwierigkeitsgrad: hochrangiges Ziel. Schieß ja net auf das Scheißding, wenn ich vorbeirenn, ja? Geh weg, geh weg da. Schwierigkeitsgrad: schwer. Brüssel, zerschieß das Ding mal. Zerschießt alle Fässer in der Bude. Egal, ob sie an Türen sind oder so. Habt ihr alle eine Tür? Ja. Ja. Okay. Dann. Dann nehme ich die hier unten. Du weißt nämlich nicht, wo der Boss rauskommt. Es sind nämlich immer nur zwei Türen, wo wir hier rauskommen. Ja, aber wir kommen da raus. Alles klar. Ja, genau. Mei, oh mei. Aua! Ein Agent braucht Unterstützung. Ja, bei mir sind sie alle. Lebenszeichen bei Agent. Hol mich mal. Oh shit. Oh shit, genau. Agent am Boden. Schaut net gut aus. Michi, hast du kein Hive mehr, kein Medikit? Doch. Aber ich musste noch warten. Bei mir sitzt einer. Ja, ja, mach ich. Warte. Warte. Ja, bleib. Achtung, da kommt so ein Dingens. Scheiß Drohne, ey. Dreckvieh. Alter. Oh, nicht doch, noch eine. Da sitzt einer bei mir. Ja, ich brauch so mal Zeug hier. Oh, leck mich doch am Ärmel, ey. Das war's dann. Ich wusste es. Dieser Scheißraum, jedes Mal. Ja, der ist kacke. Und wer hat die Tür aufgemacht? Ich weiß nicht. Soll ich mal zurückspulen im VOD? Ach, scheiß drauf. Alles gut, alles gut, alles gut. Simulation beendet. Alles gut. So eine Kacke. Aber diesmal zeigt, also der Raum mit Boss ist totaler Mist. Diesmal zeigt es aber richtig an. Agents in der Simulation, vier Mann. Und gestern waren wir zu zweit drin, hat angezeigt, drei Mann. Da sagt Jens, der Brösel ist auf Arbeit und ist trotzdem im Geist immer bei uns. Ja. Ich hab die manipuliert. Aha. Ich hab die euch auf den Hals gehetzt, ey. Ja. Diese blöde Drohne. So. Und nu? So. Wenn du jetzt hier draußen bist, Ron, gehst du an die Werkbank. Warte. Zusätzliche. Runter. Runter, runter. So, jetzt guckst du erst mal, dass du mehr, wie viel hast du eigentlich? 359. Als allererstes Rüstung der Stötung, also würd ich machen. Lebensschutz Elite, Stabilität, genau, ich muss weiter rauf. War doch Regeneration durch Kills hoch. Wo denn? Auf das Schild. Ja, da. Musst du mal lesen. Lebensenergie durch Kills, das da. Ja, richtig. Wie oft? Genau das. Genau das. Vollgas oder was? Kaufst du. Willst nicht mehr, Brösel? Nee. Alles klar. Drei, Alter. Was? Ja. Du? 2:30, ja. Schutz vor Elite hab ich schon mal gekauft, ja. Und ja, das brauchst du auch nicht. Mist. Mach eins erst mal hoch. Hab ich schon. Und dann als nächstes machst du, dass du mehr Geld kriegst im Abstieg. Aha. Ganz oben müsste es sein. Währungsertrag, ja. Gegnerertrag, richtig. 250, ich hab grad noch 200. Ja, ich weiß, ich weiß. Aber gut, das nächste Mal dann. Ja. So, jetzt haben die Talente eh gewechselt. Schmerzhafter Biss, freies Atmen, Glaskanone, Königsmord. Und was haben wir hier unten? Nix Gutes. Nur Mist. So, machen wir nochmal, oder was? Willst du nochmal? Bis um 3 hab ich. Okay. Zeit. Jens, machst du noch mit? Spätestens bis um 3, halbe Stunde. Ja, bis um 3 geht. Das schafft er doch nicht. Nee, bis um 3 schaffen wir nicht. Ja, dann machen wir was anderes. Okay. Nee, ich bin auch raus. Nee. Machen wir was anderes. Okay, machen wir so. Alles klar. So. Okay. Was haben wir denn da? Ah, bin auf deiner Karten, gell? Ja, ich muss erst mal, also da helfen wir erst mal ins Weiße Haus. Ich muss erst mal hier das blöde Event rausschmeißen. Tipp, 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 tipp. Weil das mit Hardcore ist nicht gerade. Ich weiß gar nicht, was bei mir Hardcore, bla. Sicherer Bereich betreten. Projects, History. Bist du auch im Weißen Haus schon, Ron? Ja, ja, ja. Hä? Du hast die Gruppe verlassen? Ja, auf meiner Map halt. Ach so. Hä? Na gut, ihr drei. Map? Gut, ihr drei. Dann, gutes Nächtle. Jo. Gutes Nächtle. Gute Nacht, ciao. Genau. Ciao. Was wolltest du jetzt auf deiner Map, hä? Hm? Willst du kein Hardcore mehr weiterspielen? Ja, doch. Ja, da willst du jetzt auf deiner Map spielen, oder was? Ja, mir ist es ja wurscht, ich mein schon, weil ich bin ja noch nicht so weit. Auf meiner Map ist ja noch ein paar blaue Sachen, oder? Ja, genau. Die sehen wir doch auf meiner Map auch. Ach so, ist das wurscht? Ja. Oh, und so. Oder? Ja, normal nicht. Da musst du rüberkommen. Ach so, du meinst, weil du noch Einsätze hast, oder? Ja, genau. Zum Beispiel nur den. Da stell deine Karte aber auf herausfordernd. Bitte. Wieder. Ach so. Schmeiß jetzt das olle Dings raus. Das olle Schrott. Hab ich gar nicht drin, oder? Nee. Ist ja gut so. Dann machen wir den blauen Einsatz. Ich denk mal, Das ist bestimmt Camp White Oak, glaub ich, oder so. White Oak, ja. Nee, ich stell meine Karte auf herausfordernd. Präsident Ellis unter Bewachung im Presidential Retreat in Maryland aufhält. Und wir holen ihn uns. Das ist eine Gemeinschaftsoperation. Die JTF sichert den Helipad, damit die Black Tusks Ellis nicht aufhalten können. Sie suchen den Mistkerl und machen ihn gut verschnürt bereit. Wir haben nur einen Versuch, also seien Sie auf alles vorbereitet. Kommst zu mir? Ja. Aber net. Sie wurden zum Gruppenleiter befördert. Ich bin ein Gruppenleiter. Ein Clanmitglied hat sich Ihrem Team angeschlossen. Wieso is Hollywood aktiviert? Das muss deaktivieren. Mir? Aktiviert? Jo. Hä? Ja, weil du das von mir mitgenommen hast. Aha. Also musst du jetzt deaktivieren. Moment. Ja. Tatsächlich. Da gehen wir hier rüber, kriegen wir keinen Ladebildschirm. Wo hier? So. Ja. Gut. Weil das öffentlicher Bereich ist. Oh, Rock. Gibt's da? Palisade Stahlwerke. Nix wirklich Bahnbrechendes. Hollywood deaktiviert. Und nu fahren wir nach New York, Dings. Ah, wieso hat der den Modifier schon wieder deaktiviert? Warte mal. Kann man die einschalten, ja? Ja, die musst du einschalten. Bei mir sind sie aktiviert. Aktivieren, so. Kannst du die aktivieren? Ja. Mach mal. Hab ich. Okay. Da, ich mein, auch aktiviert sein, oder? Ja. Theoretisch. Ja, alles gut. Warte mal, ich muss ja mit Schild spielen hier. Was brauche ich jetzt noch? Oh. So, fertig. Warte. Was machst du da drin? Hä? Schraubenmuttern zählen, oder was? Nee. Na los, flieg doch hin. Ja, ich fliege ja. Moment. Zack. Schrauben drehen, Muttern drehen. Ferrari-Trophäe. So, jetzt auch noch überspringen. Camp White Oak, mein Lieblingsteilchen. Wo ist er denn? Hast du dich in Luft aufgelöst? Mhm. Wo dann? Er hat mich zweimal hergebracht. Zweimal? Haben wir zu dritt? Du bist weg. Ah, da ist er ja. So. Ellis ist in einer Hütte hinter den Personalbüros. Beim ersten Anzeichen von Ärger fliegen ihm die Black Tusks aus. Ellis! Und den kriegen sie gleich. Who the fuck is Ellis? Brauchen wir einen Scanner? Fange Feindkommunikation ab. Für mich. Na, Reise eigentlich nur durch. Verstanden. Sie haben Feuerfreigabe. Oder bist du noch nicht durch? Was bin ich? Mit deiner Reise. Ob du durch bist? Ah, nee. Wie ist Ihr Status? Unit 2, fehlt dir noch? Reise bin ich durch, mit Hauptmann nicht? Oder zählt das zusammen? Das zählt für alle. Ja, ja, dann bin ich durch. Ah, das ist so gut. Dann bin ich durch. Boah, was hab ich? Loot brauchen wir keinen mitnehmen, oder? Willst du was mitnehmen? Außer Exo nicht, ne? Ich wüsst jetzt nicht, das passt. Hardcore hab ich immer das gleiche Set an, weil das einfach nicht schlecht ist. Nee, ich meine wegen Materialien. Ja, sowieso. Die wollen zum Helipad. Los, vermasselt. Materialien sind nie falsch. Ghostlight, sofortige Abholung. Bin unterwegs. Ankunft Bi, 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 bi. Der. Oh, wie soll ich da schießen, ey? Hast du's gesehen, wie der flitzt, Alter? Na ja. Na, das sind die Modifier. Ja. Haut doch ab wie Speedy Gonzales, ey. Und da wisst ihr, wie die zwei sich fühlen mit ihren Kleinen. Hardcore. Aha. Wenn ich damit laufe, mit den Modifiern. So. Kommt da noch was? Nein. Nein. Wir laufen doch Story. Ach, stimmt. Ah. Ja. Ja, aber ich hab's noch nicht, ne? Richtig. Das ist. Komm, der Prinz her. So, pass auf, der M auf 28. Ah. Hab ich die St. Elmo? Da gibt's auch noch Eier. Ja. Da kannst du dir immer wieder hier die komischen Knarre holen. Haben Sie das Ziel erreicht? Es ist in Sicht, aber wir stoßen auf heftigen Widerstand. Werden Sie es schaffen, den Helipad abzuriegeln? Wir arbeiten dran. Tipp, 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 tipp. Galveston, SHD-Elemente nähern sich Ihrer Position. SHD-Elemente, Carbine, jo. Mit wem sonst? Packen Sie Ihren Scheiß zusammen und dann los. Pack deinen Scheiß zusammen und dann los. Na denn, mal los. Chicken Hawk. Oh. Chicken Hawk. Ja. Leck mich. Nicht wirklich. Hier Galveston. Chicken Hawk ist unterwegs. Endlich. Der Chicken Hawk. Wo rennst denn du hin? Weiß nicht, wo soll ich hinrennen? In den Tunnel. Ja, ich denk, du brauchst Materialien. Ja, ja. Ja, da musst du mitkommen. Ach, das scheiß Heisel da. Das vergiss ich immer. So. Aha. Eine Ceska-Brust mit unzerbrechlich. Bräuchst du bloß Schaden drauf rollen, willst du haben? Komm mal her damit. Immer mal her damit. Warte. Da musste ich jetzt erstmal Zeug zerlegen. Der unzerbrechlich ist doch gut für dich. Im Set, wo ich spiel, is er eigentlich relativ. Nee, ich meine aber, das ist Ceska. Ja, eh. Also. Nicht unbedingt so schlecht. Meine ich doch. Unbedingt so schlecht. Hast du aufgenommen? Ja, hab schon. Gut. So, hab ich hier noch Bert hier schon drin? Ah ja. Nee. Refaktor hat er mir hier unten eingepackt. Was? Wen? Wann hat er mir das Refaktor unten eingepackt? Muss ich nicht verstehen. Nö. Kommst du? Ja. Bin noch da. Mein Gott. Geh von der Knispel weg. Ja. Was du sagst, Deckel. Keine Hilfe. Gaskanone, jawohl. Oder spielen als Hardcore. Der Rest passt, kannst schon spielen. Und ich bin Hardcore. Ja. Geht alles. Nee. Glaskanone, ne? Mit Hardcore, ne? Später mal. Busen voll. Ja, ich? Nee. Was ist da? Warum ist die Tür noch offen? Sie schließt jetzt. Weil sie keiner zugemacht hat. Wird so sein. Tür ist verriegelt. Scheiße, da kommen Sie nicht durch. Sie müssen den langen Weg nehmen. Gehen Sie nach Südosten um den Höhenzug herum. Warten die? Geht ja net. Ich bin nix. Systemfehlfunktion. Hab ich da so Dings? Nee. Systemfehlfunktion, jawohl, ja. So. Hier JTF Unit 1 Leader. Wir stecken fest und haben schwere Verluste. Ist der Helipad abgeriegelt? Negativ, können nicht durchbrechen. Scheiße. Alice darf nicht entkommen. Okay. No fight. Okay. Steht am Tisch. Feind lokalisiert. Oh, komm her, du. Ich erwisch dich. Schön um die Ecke, damit du dich schön heilen kannst. Ja. Wird nix mit Heilen. Oh, den Holster, den hätt ich braucht. Den bräucht ich auf dem normalen Charakter. Du meinst hier Providence? Aha. Ach, den kannst du dir doch schnell farmen. Müssen sich noch einen Moment gedulden. Wir trödeln gerade ein bisschen. Klingt, als könnten sie Alice noch schnappen. Da muss ich noch ein bissel farmen. Können Sie Alice sehen? Ja. Unit 1 Leader, hören Sie mich? Scheiße! Das wird sowieso lustig mit dem neuen DLC. Wenn's Build bauen möchtest, da brauchst echt Nerven dann. Du brauchst da eigentlich erst gleich ein Providence Holster. spielst denn du? Was denn? Wird geschossen. Mit Maus und Tastatur. Nein. Mit was für einer Knarre du jetzt geschossen hast? G9 oder so. G9 ist das, glaube ich. GR9 meinst du? Ja, so. Ach, LMG. So. Hab mich schon gewundert. Warte an der Landezone. Wir sind fast da. Sie sollten uns gleich sehen können. Wir sehen sie. Wir verlieren ihn. Warum? Nee, weil das auf einmal so schnell ging. Ist Talent abgemessen drauf. Ach so. Dachte, hä? Ist nicht schlecht, spielt sich gut. Der MP, hab ich gedacht. So, ne. Und ja, so. Das ist gar nicht. Kannst ja Mist behalten, ja. Geht doch ganz gut so. Ne? Ja. Bin immer so stad im Stream, ich soll viel mehr labern, aber wüsst ich net, über was, is auch noch früh. Jo. So. Chicken Hawk. Nein, verdammt! Wieder erwischt. Das scheiß Ding, du. Alter. Alice zu schnappen war ziemlich aussichtslos. Die Black Tusks sind auf solche Situationen spezialisiert. Aber der Ort steht unter unserer Kontrolle und der Feind hatte keine Zeit, irgendwas zu vernichten. Er hat sicher viele Informationen zurückgelassen, die wir jetzt in aller Ruhe suchen können. Grad da unten war nix mehr, oder? Nee, nee. Ja. Ja, aber zumindest. Oh, wie das da ausschaut, ey. Bring uns heim. Ey. Komm mit. Ich eile. Verlassen. Bestätigen. Das ist da durch. Durch. Ja, was lädt er denn wieder? Oh Mann, ey. Hat das Event schon angefangen? Weiß ich net. Nee. Sicherer Bereich entdeckt. In 7 Stunden ist dreifach XP. Okay. Cool. Ja, da müsst ich dann morgen wahrscheinlich in der Früh machen. So, was haben wir denn jetzt da noch? Da noch? du arbeiten morgen? Heut. Heut muss ich noch. In 10 Minuten muss ich fahren. Muss ich schnell wohin. Ach so. Komm gleich. Alles klar. So, jetzt. Das is so a Ding, weil ich hab jetzt echt zwo gute Builds. So, aber ich krieg die ganzen Teile net gefarmt. Echt zum Scheißen, ich kann's net bauen. Aber das dauert ewig, bis das kommt beieinander, hast du. Was brauchst du? Ja, eben den Providence-Zeug. Und von dem anderen, da brauch ich die geölt Teile, wie heißt das, die Affenrüstung da. Die muss richtig gerollt sei, dass ich's umrollen kann. Und das sind echt hart, die Dinger so zum Kriegen, dass passt. Weil bauen kann ich die net. Natürlich jetzt gut, wenn man Abstieg laufen würde, damit ich so a Blaupause irgendwann einmal krieg vielleicht. Aber da brauch ich ja Schleife 3780 oder so. Die Zeit hab ich net. Sag ich, soll mal auf Kur gehen, dann nemm ich en PC mit, den ganzen Scheiß, und dann zock ich 8 Wochen, dann passt das auch wieder. Du wirst lachen, die ersten 2000 SRD hab ich in einem Zug gemacht. Damals, das war, wie das Spiel rausgekommen is, da hab ich immer Wechselschicht gehabt mit der Freundin, weißt? Und das war halt gut. Heimgekommen, zocken angefangen, hab ich 8 Stunden Zeit gehabt. Ein bissel hingelegt, schlafen und am nächsten Tag wieder das Gleiche und das wochenlang. Also da geht was, da könntest du was anfangen, weißt? Da hast du einfach Zeit und jetzt mit Kinder und Ich hab ja gar nicht. Ist ja net so wichtig, die Zockerei, abgesehen davon, aber wenn du halt ein bissel was machen möchtest. Ja, ich hab ja gar nicht drauf geachtet, aufs SRD-Level. Ich damals schon. Ich hab's zwar net, ich wusste gar nicht, was du damit anfangen konntest. Machen wir mal ein paar so Kopfgelder, ha? Da han die komischen, das sind ja, was sind denn die mit dem Sternl, das sind Ach, 10 Minuten bringt nichts. Ja, mit Kopfgeld schon. Das Clan-Zeug da, glaub ich, ist das. Ach so. Einfach nur so. Hätt ich gesagt, wir brauchen eine. Ja, muss ich rausgehen, das hilft auch nix. Ich rauch ja. Elektrisch geht, aber Zigaretten mag man in der Bude net anzünden, weil es stinkt alles. Alles klar. Das haut Nee, ich mach kein Kopfgeld mehr jetzt. Na ja, dann mach ich allein. Soll ich aus der Gruppe rausgehen? Ja, bevor ich verreck. Feindlicher Kontrollpunkt wurde entdeckt. Lass ich mal schauen, wo ich da überhaupt hin muss. Denk dran, dir fehlt noch übelst viel Schaden, gell? Ja, ja. Das ist eine herausfordernde Karte. Ja. Ach so, ja, scheiße. Er wird schon net gleich draufgehen jetzt. Oh, das sind schon gleich ein paar, zwei, drei, vier. Oh, mir fehlt wirklich Schaden. Ich weiß. Dann stell dich auch nicht so frei hin. Geht doch. Alle tot. Momentum, Momento aufladen. Was ist da drüben noch? Das ist ein Dicker. Das ist ein Dicker, den krieg ich net platt, oder? Weiß ich nicht. Schauen wir mal. Keine Ahnung. Der geht net. Warum geht denn mein Dings net? Das ist doch nur einer mit Hammer. Ja, eh. Ganz schön draufhalten. Ah, schau, der hat Selbstheilung. Ah, dass ich den gar net runterkrieg. Ah, doch. Oh, zieht aber ganz schön. Was denn? Vorbei. Noch lange nicht. Er hat schon ganz schön wieder hochgeheilt. Ja, ja. Is eh klar. Da bist du, wenn du Kopfgeld machst und en Benannten hast und der sich heilen kann. Da is er am Arsch, weil den bring ich net runter. Wo sind sie? Langsam an. Is das nix? Das is doch normal immer so ein Ding. Nee, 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 diesmal nicht. Aha. Diesmal waren's nur Kasperköppe. Ja, dann. Dinger noch einsammeln da. Also geht's nur dreifach XP, 3 Tage. Was? Die dreifach XP gehen nur 3 Tage. Ah, da hab ich wieder net viel Chancen. Ab morgen. Also in 8 Stunden. Ey, warst du beim, den, ach, sag mal's. Wie heißt jetzt das Scheiß? Warte mal, schauen. Hintergrund DARPA, Forschungslabor oder was ist denn, was für ein Ding das war, ne? Den geheimen Lootraum mit die Papageien. Hä? Papageien abschießen? Hä? Oder? Nee. Kennst du nicht? Gut. Nee. Wenn's du net kennst, kennen mehrere net. DARPA. Ja, ich weiß net, ob's in DARPA jetzt is oder gewesen is oder wo, jetzt bin ich am Arsch, ey. Kommen uns von alle Seiten. Oh. Verpiss dich in irgendeine Deckung und lass 5 Sekunden lang nicht auf dich schießen. Da kannst du wegspringen. Geh in Deckung. Oh, das is er. Jetzt kannst du wegspringen. Spring weg! Du sollst nicht schießen, du sollst weg. Schwanz einziehen mag ich ja net gern. Ist egal. Aber da bin ich noch zu klein für das, dass ich das schaff. Weil der Charakter einfach noch net so weit oben is. Ich hab mir weder von der Uhr noch alles. Ich weiß. Nee, gar net. Muss ich. Also die Uhr, die spürst schon, gell? Also. Da spürst du die. So. Ich hoff ja mal, dass irgendwann mal aktivierte Detektiv auf der Karte ist. In einem größeren Gebiet. Mhm. Oder in einem kleinen Gebiet wie Westend. Dass du die da farmen kannst. Da machst du nämlich den ganzen kleinen Scheiß und farmst dir die Detektive zusammen. Mhm. Und wenn ich die dann hab, und da kann ich ja mit dir mal laufen. Wieder gerne. Ja. Ich geh jetzt da raus aus dem Hardcore und dann schau ich mal, was ich mit dem anderen Ding noch anfangen kann. Dann nehm ich die Pesti und Blutungsbild und lass die alle wegticken. Da können wir auch fünf Detektiven reinmachen, auch mit Hardcore. Weil da kriegst du immer Blutungsmunition. Okay. Und dann kriegst du pro Dings, sag's mal. Pro Aktivität kriegst du ungefähr a Level. Sie betreten einen sicheren Bereich. Oh. Ohne jetzt das dreifach XP oder so was hast. Schau, das wär jetzt da so der Plan. Aber da geht mir noch was ab. Und das passt noch net ganz. Ich brauch, hab ich das? Ich brauch jetzt da die Knieschoner, die Providence. Bei dem Build. Und wieso brauchst du Providence? Wieso? Weil ich den, das hat Skills hat, oh, scheiße, falsches Ding. Wart mal. Ich hab da, das is so a Skill-Damage-Build, sag ich jetzt mal, ja. Aber wieso brauchst du da unbedingt Providence? Zeig ich dir gleich. Wegs em Crit-Schaden. Bei der in der zweiten Ding hat der Crit-Schaden drin und da. Den da Chance auf kritische Treffer, die 8 Prozent, die möcht ich gern mitnehmen. Ja. Weil dann komm ich ungefähr, ich weiß net, aber jetzt 37. Ja. Doch, weil da komm ich da auf 170 und da ungefähr auf über 50 auf alle Fälle. Ich hab ja noch keinen Modifikator. Ich hab erst zum Bauen angefangen. Hättst trotzdem kein Providence genommen. Und was nimmst du denn dann? Ich hab da Ding drin. Schaden durch kritische Treffer, 13 Prozent Explosionsschaden. Dann würd ich da Explosionsschaden, Hanfgranate. Das hab ich halt so noch net gespielt, aber das werd ich mal. Was hat der Grupo? So, dann hab ich da Waffen, Rüstung. So, und dann eins, zwei, drei, eins, zwei, drei und eins, zwei, drei. MP, ne. Ich hab drei blau, drei rot, drei grün. Vier rot, weil da is Dings dran, aber das fehlt halt. Ja. So. So mein Plan. Und da denk ich halt, wenn ich jetzt den Modifier drin hab und tu dann den, weiß ich net, was ich da nei tu. Wahrscheinlich mit Schild spielen, ne? Muss ich noch probieren. Oder was nimmt man da? Anzünden kannst das mit dem Scanner. Scanner is vielleicht auch net blöd. Da nimm lieber Grupo. Hab ich ja drin. Ja. Wo? Ja, Grupo Sombra, hab ich ja drin, da. Schaden durch kritische Treffer. Ach so. Hab ich ja schon drin. Ey, du, wennst mir noch mehr rennst, kriegst du drum schön, du Michaels, du. Ja, dich weggeschubst. Ja, ey. So ein Blödmann. So, dann brauchen wir da jetzt einmal. Das einmal nei. Dann nimm Empress. Ich hab Palisade jetzt einmal nei da. Ich hab jetzt drei gelb, drei blau und ja. Und Ninja Bike, oder? Ja, ja. Muss ich kurz schauen. Chance, Chance. Wo kommen wir denn da hin? 43. Warum hab ich grad 43? Ja, eben, weil mir die Dings abgehen. Jetzt, wenn ich die, wo hab ich da grad? Du kannst jedes Build auf Statuseffekte? Nee. Nee, nee, das is was anderes. Statuseffekte hab ich ganz anders. Das is schon fertig. Oder so gut wie. Das muss ich halt noch hochleveln. Wart einmal, das Statuseffekt, ja, wenn jetzt, scheiße, muss ich das speichern da irgendwo. Wart mal. Ja, Palisade hast du Lebensenergie mehr. Das is doch gewesen. Du nimmst dich an irgendeiner anderen Stelle Providence, wenn du es unbedingt haben willst. Geht ja net. Oh, das is das Build. Das is auch net schlecht, ne? Das is mei Statusbuild, aber da stimmt noch einiges net, also. Hättst lieber Ja, das passt auch noch net. Shine a Light Knie genommen. Na, das hat, na, nee, das stimmt ja alles noch net zusammen. Da hab ich erst ein wenig so, die Statuseffekte geht's mir. Da hab ich 16 Prozent drauf. Un dann hab ich, von dene hab ich Statuseffekte 10 %. Haben wir 26. 26, dann haben wir 34. Un dann noch mit 10 sind's 44. Dann haben wir 54. Den hab ich schon, oder? 54, den hab ich schon. Aber nochmal von vorn. Da, da. 10, 20, 30, 40, irgendwann nochmal. 40, 56. Halt. 56, ja. 66. Und 18, 66, 76, 76, 86 haben wir dann nochmal 8 %, bla, bla, 94, oder? Nee, ja. 94 % Statuseffekt. Und das haut schon nei, weißt? Statuseffekte hab ich praktisch das zum Aufhalten, blind, dann blutende Wunde, dann hab ich da Verätzung mit der Maske und dann durch den schleichenden Tod verteilt sich die Scheiße nochmal besser. Ja, dann hab ich da die Blue Screen. Die hat dann auch nochmal, weiß ich net, fünf oder sechs verschiedene Teilchen, was verteilt, Schwindel und weiß ich net was und Scheißdreck. Und da hab ich mit dem Modifier und Scanner mit Anzünden. Mit dem da. Ja, mit Passive Modifikator. Das funktioniert halt jetzt mit denen Modifier, bei den anderen muss man schauen. Und ich hab Werte. Ja, da muss ich noch ein bissel in die Höhe kommen, ne? Fast 50 %, das ist ja noch nix ausgerollt. Ah, scheiße, falsche Waffe. So. Aber mit Anzünden. Das funktioniert saugut. Glaub mir's. Hab ich schon ein bissel. Also es geht natürlich, wenn du jetzt einen Striker oder irgend so einen Scheiß hast, dann geht es natürlich schneller. Ja, dann bringst dich viel schneller platt, als wie jetzt mit irgendwas anderem. Ist ganz klar. Ja. Aber mir geht's ja einfach um das, ich wollt ein Build bauen, da wo halt maximaler Statuseffekt Schaden drauf ist. Ja. Und net mit der Pestilenz. Ja, die Pestilenz ist aber kein Maximaleffekt, Statuseffekte. Ja, weil du brauchst normal die Eclipse, ne? Nee. Was noch? Du kannst zum Beispiel Refaktor nehmen. Refaktor hat zwei Teile 15 % Statuseffekte. 15, aber net 16. Und ich hab zwei Slots belegt. Ich glaub net, dass du höher kommst als wie mit dem, was ich jetzt hab. Glaub ich net. Muss man probieren. Aber ich glaub net, dass du ein Build zusammenbringst, wo mehr wie 98 % Statuseffekte zusammenbringst. Sag, 98 %. Du kannst zusammenstöpseln, was du willst. Du kommst net höher. Außer ich hab ein grünes Set übersehen, das was jetzt, nee, fester Händedruck. Da hast du auf ein Teil gleich 15 % Statuseffekte. Was, wo? Fester Händedruck. Sokolov. Sokolov. Die benannten. So, ah, genau. Ah, du hast auch nochmal 16. Ah, okay, die hab ich übersehen. Aber du hast da wieder MP-Schaden, ne? Hilft mir in dem Sinn nix. Okay, du hast dann nochmal 16 %, dann kommst du über 100. Aber da gehen mir von der LMG der Schaden ab. So. Ja, da hab ich die Rüstungsschaden noch mit drauf. Es geht ja, dass ein wenig spielbar bleibt. Wenn ich jetzt die Dienstleister raustu, dann bring ich ja die Leut, die Dinger gar nimmer platt mit der LMG, was? Da müsst ich, ja. Was ist denn da für MP, die wo Statuseffekte verteilt? Gibt's da was? Auf Heroisch kannst du das sowieso vergessen. Ich spiel ja die ganze Zeit heroisch mit dem Ding. Ja, kannst du auch trotzdem vergessen. Warum? Funktioniert nur einwandfrei. Ja, weil die aber jetzt, wenn du die gelben hast, die haben Du meinst, weil es nicht runtergeht? Statuseffekte. Ja, dann macht er die, die ticken ganz langsam. Ja, ist ja wurscht. An Blutung oder so. Und irgendwann hören sie auf zu ticken. Da geht mer der Waffenschaden ab, ne? Ja. So. Haben wir das schon raufgespielt? Da musst du den Waffenschaden, die was noch haben wollen. Hab ich. Aber für das, dass ich so wenig Schaden mit der Waffe verteile, das spielt sich doch einwandfrei. Du bist ganz entspannt. Und ja. Kannst da rumeiern. Also ich find das schon net schlecht, das Build. Aber wie gesagt, es ist noch nicht fertig. Weil mir geht ja jetzt das, was ich rechnerisch hab, hab ich ja net draufgerollt, weil mir einfach das Material momentan noch fehlt. Und ich hab noch so en Blutheini, den müsst ich auch noch draufziehen, bevor das DLC kommt. Das ist doch in einer Dreiviertelstunde erledigt. Da müssen wir uns mal dran setzen. Also ich find, dass das net schlecht geht. Is mal ein wenig eine andere Spielweise als wie sonst immer. Das falsche Taste. Mann. Verwundung entdeckt. Ja, ja. Ja, sag mal, wo kommt der? Spinn ich oder was? Lebenszeichen bei Agent. Was war jetzt das? Muss mir voll auftreten. Kann passieren. Mal schauen, wo ich das noch hin. Jetzt muss ich in die Arbeit. Scheiße, Viertel nach 3 ist schon wieder. Ja. Oh. Deswegen hab ich nicht noch irgendwas angefangen mit dir. Ja, ja. Die Prophet ist immer noch verbuggt. Geht immer noch, gell? Geht immer noch net gescheit. Was? Talent von der Prophet ist verbuggt, oder? Nein. Nimmer? Ist so. Ist so. Du meinst entschlossen, perfekt entschlossen? Ja, ja. Auf der Prophet. Nee, das ist so. Du schießt einmal und der nächste Schuss löst es aus und dann ist Talent weg. Auf alle Fälle muss ich jetzt in die Arbeit. Ich wünsch euch was, bis zum nächsten Mal. Wir sehen uns dann morgen wieder um die gleiche Zeit. Na, scheiß, morgen ist Samstag, da nicht. Da bin ich ein bissel später dran, wahrscheinlich um 4 oder so. Also bis zum nächsten Mal. Servus, pfiat euch.